Liebe Gemeinde, hat das Leben mehr zu bieten? Soll das alles sein, was ich gerade lebe und erlebe? Ich bin ziemlich sicher, dass es viele Leute auch bei uns gibt, die immer mal wieder so fragen. Vielleicht, weil sie gerade so richtig drin sind in der Tretmühle und das Gefühl haben, gelebt zu werden und in sich selber zu leben. Oder weil sie keinen wirklichen Sinn mehr sehen in dem, was sie da tun. Allerdings kommen ziemlich wenige Leute auf die Idee, bei der Kirche nach einer Antwort auf diese Frage zu suchen. Ganz normale Leute von heute haben keine großen Erwartungen mehr an die Kirche. Und ich merke, es geht durch alle Altersschichten durch. Im Frühjahr bei der goldenen Konfirmation, da hat eine dieser Jubilarinnen gesagt, wissen Sie, an das, was ich mich so hauptsächlich erinnere aus meiner Konfirmanden- und Kirchenzeit, das ist, dass ich vom Pfarrer so Knausen gekriegt habe. Aber auch sonst ist das Bild, das in unserer Gesellschaft von Kirche besteht, nicht unbedingt gut zu nennen. Manche sagen, es ist langweilig, unattraktiv, weltfremde Predigten. Der englische Schriftsteller Robert Louis Stevenson hat mal geschrieben in sein Tagebuch: Heute war ich in der Kirche und ich bin nicht niedergeschlagen rausgekommen. Oh Wunder! Viele Leute denken, jedes mittelmäßige Fernsehprogramm ist besser. Es gibt weitere Hindernisse. Eine ganze Reihe Leute unserer Zeit, die halten das, was da in der Kirche gesagt wird, mindestens in Teilen schlicht für unwahr. Kirchenkritische Bücher werden schnell Bestseller. Und ja, mit der Liturgie, wer kann damit schon noch was anfangen? Das wird so als eine Art Theater wahrgenommen, das mit der Wirklichkeit nicht viel zu tun hat. Und schließlich, wir haben alle miteinander so eine Fülle von Angeboten, dass das mit Kirche und Glauben ganz oft schlicht unwichtig für das Leben der Menschen ist, belanglos, dass da im Alltag kein Platz mehr für da ist. Und Sonntagmorgens, da kann man längst wieder anderes machen. Andererseits lässt sich jetzt aber auch beobachten, ganz viele Menschen sind auf der Suche nach was Tieferem. Nach was Tieferem als das, was sie so täglich zwischen Essen und Arbeit und Fernsehen und Schlafen und Computer und vielleicht mal noch Urlaub erleben. Sie machen sich Gedanken über den Sinn des Lebens, über Religion. Sie zahlen eine Menge für Kurse, die den Weg zur Erfüllung und inneren Zufriedenheit versprechen. Esoterikmessen sind auch in Karlsruhe gut besucht. Und so sagt ein Religionswissenschaftler mal, unsere Zeit dampft geradezu vor Religiosität. Offensichtlich ist da was unausrottbar in uns drin, das uns Halt suchen lässt, jenseits all dessen, was wir verstandesmäßig erfassen können. Wir spüren, dass alle Wissenschaft und aller Fortschritt eben doch entscheidende Fragen offen lassen, eben gerade nicht innere Ruhe und Gelassenheit geben können und schon gar keinen Frieden. Und genau das suchen doch viele Menschen, wir alle wahrscheinlich, Vergewisserung, Halt. Denn in uns drin sitzt eben das, die Angst, vielleicht doch das Wichtige im Leben zu verpassen, irgendwann sagen zu müssen, das soll es jetzt gewesen sein, hat das Leben nicht doch mehr zu bieten? Genau diese Frage stellen wir im Alpha-Glaubenskurs. Er ist konzipiert und durchgeführt von Menschen, die Glaube und Kirche anders erlebt haben, die da Antworten gefunden haben. Deshalb laden wir ein, sich das Ganze mal unvoreingenommen anzuhören oder besser gesagt darüber ins Gespräch zu kommen, ohne an den alten Vorurteilen hängen zu bleiben. Es ist doch irgendwie bemerkenswert, dass Jesus diese Sehnsucht, die in uns drinsteckt, irgendwie schon vorausgeahnt zu haben scheint, unseren Hunger nach Leben, wenn er sagt, ich bin das Brot des Lebens. Wisst ihr, ich finde das fast ein bisschen tragisch. Weltweit wächst die Zahl der Menschen ziemlich rasant, die sich bewusst dem christlichen Glauben zuwenden. Aber bei uns im alten Europa, da verliert es an Bedeutung. Und die Menschen,
Das ist das Tragische, die Menschen gehen in ihrem Sinngewesen kaputt. Und deshalb frage ich, könnte es nicht doch irgendwie sein, dass dieser Jesus was zu sagen hat? Was ganz Konkrete, was positiv verändernde Auswirkungen auf unser alltägliches Leben hat. Ich möchte in den Mittelpunkt dieser Predigt einen kurzen, aber zentralen Satz von Jesus stellen, den er einmal von sich gesagt hat. Ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. 3 Aussagen, die seinen Anspruch deutlich machen. Jesus sagt, ich bin der Weg. Das ist das Erste. Er weist einer verlorenen Welt die Richtung. Was machen wir denn eigentlich auf dieser Welt? Wo kommen wir her? Wo gehen wir hin? Wer sind wir? Hat unser Leben einen tieferen Sinn? Was passiert, wenn wir sterben? Jesus sagt, ich bin der Weg. Es ist fast provozierend. Aber genau das ist sein Anspruch. Er sagt, ich bin der Weg zu einem Leben, das geprägt ist von einer einzigartigen Erfüllung, von einer dauerhaften Beziehung zu Gott. Und Jesus geht davon aus, dass in dieser Beziehung zu Gott die Antwort auf all diese Fragen zu finden ist, die uns anders leben lässt, geborgen und zuversichtlich. Vielleicht ist jetzt jemand da, der sagt, das kann ich mir gerade gar nicht vorstellen, dass es sowas geben kann, sozusagen eine andere Dimension von Leben. Ich muss euch ein bisschen was aus meiner Jugend erzählen. Ich kann mich lebhaft daran erinnern, wenn wir aus der Schule gekommen sind und Mittag gegessen haben, dann lief bei uns immer das Radio. Deutschlandfunk. Langwelle oder Mittelwelle. Ich kann mich noch genau an das Quietschen und das Pfeifen erinnern und ich fand es total nervig, aber mein Vater hat dann irgendwie sich handeln lassen, es musste Deutschlandfunk sein. Irgendwann kam dann die Zeit, wo es den Deutschlandfunk auch auf UKW zu empfangen gab und das habe ich meinem Vater gesagt. Und wisst ihr, seitdem will mein Vater nicht einmal mehr Mittelwelle oder Langwelle hören. Was ich damit sagen will, mit der Beziehung zu Gott ist es ganz ähnlich. Wenn du das erlebt hast, dann merkst du eigentlich erst, was dir vorher gefehlt hat. Dann begreifst du erst richtig, dass das Leben mit Jesus wirklich echt mehr ist. Ich könnte von vielen Leuten jetzt erzählen, die das erlebt haben. Ich will ein- und ausgreifen, Leon Tolstoi, berühmter russischer Schriftsteller. Er hat 1879 ein eher unbekanntes Buch geschrieben, Meine Beichte. Darin schildert er ausführlich, wie er in ganz verschiedenen Bereichen dieses Lebens, in Vergnügungen, in der Jagd nach Geld, Erfolg, in der Familie, in der Wissenschaft, wie er in dem allen Sinn suchte und wie er diesen Sinn dann fand, im Glauben der einfachen russischen Bauern, als er wie sie im Vertrauen auf Jesus Christus leben lernte und mit Jesus eben den Weg zu Gott fand. Deswegen sagt Jesus, ich bin der Weg. Jesus sagt zweitens, ich bin die Wahrheit. Ich weiß, das ist der Punkt, wo sich die meisten wahrscheinlich am allerschwersten tun werden, denn da steckt ein unglaublicher Anspruch drin, Wahrheit. Wir wünschen uns ja im tiefsten unseres Herzens, dass wir so eine Wahrheit finden. Aber gleichzeitig sind wir in unserem postmodernen Denken darauf trainiert worden, dass es das ja überhaupt nicht geben kann. Und dass wir einfach ganz viele Wahrheiten nebeneinander stehen lassen müssen. Ich glaube, dass es ein Fehler ist, nicht nach der Wahrheit zu suchen. Denn Wahrheit, das ist für mich nicht etwas Philosophisches, sondern das heißt für mich, ich bin innerlich gewiss, dass das, was ich da lebe, dass das trägt. Wenn Jesus sagt, ich bin die Wahrheit, dann sagt er, du kannst diese innere Gewissheit kriegen. Glaube ist keine Einbildung. Und unzählige Menschen haben das so erlebt, dass der Glaube an Jesus Christus sie trägt, dass er die Wahrheit ist. Im Alpha-Kurs sprechen wir das an. Und wenn es wirklich stimmt, dass Jesus die Wahrheit ist, dann bin ich eigentlich ziemlich sicher, dass er die, die die Wahrheit finden wollen, nicht hängen lässt.
Vielleicht sagt er, warum rede ich darüber nicht im Gottesdienst? Das mache ich ja ständig. Aber ich muss euch nochmal ein Beispiel erzählen. Mein Vater muss immer lernen. Aber mit meinem Vater kann ich deutschen Sachen erleben. Letztes Jahr haben wir ein Auto mit ihm gekauft. Abwrackprämie ausnutzen. Also, er hat sich da so Prospekte besorgt und was weiß ich was. Und dann irgendwann sagt er, hey, kannst du nicht doch mitgeben, dass wir miteinander das Auto kaufen. Die Prospekte, die hat er fast auswendig gelernt und er wusste vieles, was er will da und Ausstattung und alles. Und dann haben wir ein ganz anderes Auto gekauft, als er sich eigentlich vorgenommen hatte. Wisst ihr, was der Grund war? Wir sind da ins Autohaus gekommen und haben uns in so ein Auto eingesetzt und eine Probefahrt gemacht. Und auf einmal, da war das eine ganz andere Wirklichkeit. Es war persönlich erlebt, erfahren. Wahrheit über dieses Auto. Und darum geht es bei Jesus, das will ich nochmal so betonen. Es geht nicht um ein Gedankengefühl, es geht nicht um eine Theorie, sondern es geht um eine persönliche Beziehung zum auferstandenen Jesus Christus. Und genau dem wollen wir in diesem Alpha-Kurs nachspüren, um das Geschenk zu bekommen, was wir brauchen und uns ersehnen, eben diese Gewissheit, diese Zuversicht, diesen inneren Frieden. Jesus sagt, ich bin die Wahrheit. Und Jesus sagt schließlich drittens, ich bin das Leben. Und es gibt offensichtlich wirklich so ein Meer an Leben, ein Leben, das mehr zu bieten hat. Es gibt leider auch ziemlich viele Dinge, die das hemmen. Zum Beispiel Belastungen, die wir mit uns umtragen, oder Ängste. Oder manchmal auch Versagen, Schuld. Da kommt Jesus hinein mit seinem Angebot, dass wir im Glaubenskurs näher kennenlernen wollen. Ich will dir dieses Meer an Leben schenken. Bin schon fast am Ende. Hat das Leben mehr zu bieten? So haben wir gefragt. Der Anspruch von Jesus ist ganz klar, ja. Ob was dran ist, das wollen wir in den nächsten Wochen im Glaubenskurs entdecken. Am Mittwoch geht's los. Und ich würde mich freuen, wenn viele sagen würden, ach, ich probier's nicht. Ich schaue da vorbei. Die Zeit nehme ich mir. Denn wenn das, was Jesus sagt, stimmt, dann lohnt es sich auf jeden Fall, diese neuen Mittwochabende zu investieren, um herauszufinden, ob es wirklich so ist. Und ich habe ja schon gesagt, ich bin da ganz zuversichtlich. Denn Gott sagt in seinem Wort, wenn ihr mich von ganzem Herzen suchen werdet, so will ich mich von euch finden lassen. Wir wollen beten. Jesus Christus, du siehst unsere Herzen. Du siehst unsere Gedanken und Gefühle, unsere Sehnsüchte und Hoffnung. Danke, dass du jedem von uns dieses tief erfüllende Leben schenken willst. Danke, dass du uns suchst, dass du eine Beziehung zu uns aufbauen willst. Begegne uns auch am Mittwoch und in diesem ganzen Alpha-Kurs und lass uns erfahren, dass das nicht nur Worte sind, sondern erlebbare Wirklichkeit.